Hey zusammen und willkommen zu Battlefield 3 mit dem Demo. Hey, mit dem Janu und mit dem Ja, Manu. Hallo. Hallo zusammen. Claymores! Was? Hey, warte, Kiel, Soll kann ich- man fahren? Was? Velofahren? Jela, da kommt Velo, einer, look, kommt look, einer. Look. Ich kann's. Wo ist es jetzt? Lol, jetzt ist es weggeglitscht. Scheiße, Velo. Oha. Oha. Ja, fail, fail dort. Scheiße, bin tot. Lol, warum bin ich nur Medic? Oh. Ich habe mehr als Medic eingestellt. Eingestellt. Was soll der Scheiß? Nee, das hat jetzt gut ausgesehen. Ja, look. Wir sind schon alle tot. Ja. Ich Weißt du, so, stelle ich ein. wollte eine Granate schießen und dann hat er mich gekillt und nachher fliegt manchmal ja so die Waffe vor. Dann hat es ausgesehen, wie wenn ich meine Waffe schieße, ist doch Granate. Hey, schauen wir eigentlich, Jungs! Nein, du nicht, du nicht. Du nicht. schauen wir eigentlich Wir noch fahren auf um. Schalldämpfer, Giele? Ja, nehmen wir noch drauf. Ich gehe. Alle zusammen. Okay. Dominik, das finde ich ein bisschen unangebracht. In solchen Kriegszeiten gehen Go-Kart fahren, also. Go-Kart. Du bist auch ein bisschen Go-Kart, du. Findet ihr eigentlich lustig, was hier läuft? Das sind die Die Menschen sind anderen. dort, da ist viel Leid. Ist hier. Ist, ja. Ja, Das hier. ist, er ist am Devin seine Mutter so. Sie ist reingekommen, er ist am Battlefield spielen gewesen. Musst du einfach nicht reklamieren, wenn ich zum Militär muss, gell? Du setzt jetzt so viel zusammen. Ja, ich glaube, MP7 ohne Magazinerweiterung ist nicht so das. Ja, dann schießen Ja, wir also es auf Schalldämpfer. Also, da hat Ja. ja nur einer ohne Schalldämpfer drauf. Und, oh fuck! Einmal mit ohne Schall. Ja. Anmock. Hier für Scheiß. Spieler, weißt du, holt der von mir ab. Oh. Da bin ich umgebracht. Von hinten, von hinten! Wohin? Der ultra fähig Manuel ist wieder irgendwann gespawnt. Und der Runterfake, da bin ich genau bei ihm. Manu, da kommt einer. Ja, wo ist er da? Hinter dir. Ja, Da, ja, Mann, ich hab Attack gemacht. Also. Ja. Shit, ich hab kein Es Medic stimmt, dabei. es stimmt. Ja, ich glaub dir's. Stimmt das. Aber warte, ich muss heute warten, ich hab nur noch 2% Leben gehabt. Gille, wir haben schon zwei ganze Kills. Achtung, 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 Achtung. Ah ja, zwei Schilder. Ich zwei, die anderen null. Huren Drei. Noobs. Ja, no, gell. Hure Noobs. Achtung, bei uns. Lol, bei uns ist gerade einer gespawnt. Aber wir haben ihn fertig gemacht. Ey, kill ihn, ey. Du hast ihn nicht fertig. Ah, mal. Du hast mir den Kill geklaut. Ja. Hab ich halt. Hure Asi. Von hinten, von hinten, von hinten! Jungs, von hinten, ja, noch Wie von viel hinten. kommt einer? Wie viel? Einer, einer. Er hat noch 64%. Soll ich gehen? Musst du immer alles Jetzt schießt zweimal er sagen. eine Einer, Granate. einer von hinten. Ja, er kommt auf dich zu, er kommt auf dich zu. Yes. Nein, jetzt Jetzt. bist du weg, du bist, ich hab dich nicht mehr können wieder Ja, verlassen. schön. Weg. Achtung, Achtung! Es kommt einer, es kommt einer. Der muss vor, vor. Tuting hinter uns legen. Nicht Was soll ich, was soll alleine. ich? Hey, verpiss Da dich. kannst du Claymores hinterlegen. Ja. Scheiße, ich hab keine mehr, ich hab keine mehr. Ich muss sehr Ja, schnell. du bist ja ein Supporter. Da kommt keiner. Ich hab keine Claymores dabei, aber das wäre noch gäbig. Hä? Ja, ich tu her, ich tu her. Jetzt im Ernst, hör auf mit dem. Easy, hören. Wer sagt das so für? Es ist der Jönu Ja, das bin gsi. ich. Er ist's gewesen! Das war ein hure männlicher Schrei gewesen. Das war so von Jönu gewesen, ja. Ey, Ja, fail, ich hab ihn gerade Ey, zurückgeschossen. da, gib Munition, da gib Munition! Ja, nimm, hier. Merci. Medikit, please, merci. Ich schaue dann, dass von hinten keiner kommt. Oh, Grenade. Ja, von Ja, es kommt einer, es kommt einer, es kommt einer. Gila, kann mir einen wieder beleben? Mir auch Gut. gern. Musst du zweimal sagen, ich mache nichts. Merci. Merci. Das ist. Wieso fülle ich keine Granaten mehr auf, Mann? Es läuft. Da muss dein Supporter-Kit ist kaputt. Ja, wieso hat er kaputt gemacht? Kannst du eine Runde rauchen? Lol, bin ich am Laggen Jetzt oder nicht ist im der am Ernst. Laggen? Das ist eine hure Frechheit. Wieso kann ich der Kann mir einen wieder beleben? Kann mir Ja. Ich kann auch nicht beleben. Es geht nicht, Manu, sorry. Was, sind wir nur noch ein Medikit? Nein? Ey, was Medikit. ist Ja, ich mache Medikit? Die dort oben gerade alle Ey, fertig. wir sind nur noch ein Medikit, Gille. Kannst schnell eine Runde rauchen? Okay. Fabu. Oh. Oh, Granaten. Kennt jemanden, der dabei Oh. kann? Beim Rauchen. So, ich bin auf der anderen Seite. Da muss ich, glaube ich, nur noch eine Claymore dort, einmal. Da. Hä? Du noch zwei Claymores da, noch eine Verpiss dort. dich doch! Es sind keine Claymores mehr hinten. Ich glaube, die sind, da kommen, glaub. Da, sie kommen von hinten! Doch, die Kleinen. Nein, ich bleibe beim Fabu. Kann mir einen Feuerschutz geben? Ja, ich gebe dir. Ah. Merci. Merci. Ja, Achtung, ja, aber da, sie kommen, sie kommen. wo? Ich hab sie nicht gesehen. Dort, Ja, wo ich bin die auch tot. zwei Ich bin auch tot. Sie kommen von Ah, hinten, Gille. Scheiße. Ja, wir sind tot, wir sind beide tot. Ja, aber komm, wir schreien Okay, noch ein bisschen hier. um, das ist lustiger. Nicht. Ah, okay. Gille, wir sind besser als einer und nur eins als eine andere. Was? Gille. Shit, shit, shit! Oh, gut, einer. Lol. Die sind Lol. gestorben, weil du bei mir war, natürlich. Merci. Kann mich nicht Also schiessen wir auf Schalldämpfer. Ja, sicher schon lang. Ja, nur das war nett gewesen. Du hast nur, ah, Manu, du hast nur mich wieder belebt oder Demo hast du Ja, das haben wir gar nicht, ja, das haben wir gar nicht gesehen. Ja, darum den Da Demo noch nicht gern. Ja, du Aber wir bist sagen dran. es nicht. Und darum wollen wir es einfach zeigen. Weißt du, du bist vor allem bei mir gespawnt. Oh, scheiße, der Demo ist tot, aber ich sehe ihn nicht. Was laberst du? Guck, okay. Achtung, es kommt einer. Einer ist gut. Es ist nur einer. Ah nein, jetzt sind es zwei. Fail! Oh ja. Nailed it. Ey, verpiss dich da. Badass. Ah, ich muss da. Lol. Nein, da sind zwei, Ey, da hinter dort euch, ist ein zwei hinter Panzer euch. reingelegen. Zwei hinter euch, gell, Giela? Ich bin wieder letzt, what the fuck. Nur weil wir nicht immer wieder beleben, das finde Ja, ich okay. nicht fair. Gut, wir Ich sind kann, Hey! ich kann natürlich auch wiederbeleben, ohne zu merken, dass links nebenan drei hocken. Das ist schon. Warum nicht, gell? Warum nicht? Wir sind so die grössten Fail. Wir sind die grössten Fail im Deutsch. Nein, auf Deutsch. Pe, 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 pe. Babara, babara, babara. Ey, wo ist das Velo? La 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 la. Babara, piper, babara. Grenade! Bitte, aber kannst du mir schnell rauchen? Okay. Oh, our, nein. Save your ribbon. Ich möchte gerne meine Mami grüßen und alle meine Freunde. Welche Also Freunde? niemand. Oh, da bist Du du hockst- sicher! Oh. Beide genommen. Ja, tut er noch rauchen? sagen hängen. Du der Rauch nicht, einmal, du Ja, der ey, ja, Rauch. du weiter, du einfach weiter rauchen, das bin ich am Arsch. Kannst du noch einen Claymores legen? Nicht, okay, der hat nicht. Oder soll ich ein bisschen kiffen? Das ist noch gerade ein bisschen. Das ist Haha, nicht weniger. ha, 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 dumm. Ey, da ist ein Laden mit Shisha. Das Komm, wir gehen ist in die Hängerin. Shisha-Laden, Gille, dort. gille, gille. Nein, wieso dreht der dort die Ecke rein? Scheisse. Oh, Kann ich ihn Jungs, wiederbeleben? Jungs, könnt einpacken. Nein, sorry, Janu. Fuck! Ja, aber der Manuelo ist doch noch am Leben. Nein. Ja, aber nein. hinger ist einer, hinger ist einer, hinger ist einer, hinger ist Jetzt sind einer. alle tot. Hinger ist einer. Alle tot. Oh, tot. Alle tot. Nein! Nein, Was? Ey, Giela, hört ihr schon wieder Musik? Das kann doch nicht Ja. sein. Ey, Ist ja wir nicht müssen normal. dann in ein anderes. Wir müssen. Das ist immer der gleiche Clan, der uns macht. Die Der uns macht, machen uns, Mann. Ey, der macht, fuck, die machen uns Huren Shit. der macht uns. Wenn die kommen, bist du gemacht. Ein Demo, wenn wir da bei diesen pinken Frauen gehen. Ja. Männer lachen. Das ist aber echt zu viel gewesen. Nicht Ja, zu wir viel Insiders- Wir sind nicht so zu in der viel Stadt Insiders gewesen, gell? wissen. Wir sind in der Stadt gewesen. Dann kommt so von hinten ein Bus und dann die eine Frau, Achtung, es Trab! Dort hat sie so fast tätscht. Also, wir erzählen das einfach. Was? Weil es lustig ist. Ja, Demo, was machst Nein, du? ja, ich probiere vorwärts zu gehen. Von wo? Von hinten. Ja, noch kannst du wieder. Ah ja. Zweimal mit dem Liegen- Messer und er stirbt nicht. Aha. Weil ich wäre genau der gelegen, wo du vorhin einen hast umgelegt. Ja, ich weiss, aber Ja, er. Da vor dran. Ja, ich kann schauen nicht mehr. Achtung. Ja, Was ich irgendeiner aber will ja- ich erzähle so Sachen einfach, damit ihr seht, dass wir auch Ich bin tot. Da Leben bist du einer. haben, außerhalb vom Game. Oh, ja, das ist jetzt Snoopy gewesen. Dass wir auch zwischendurch in die Stadt gehen und so, sogar Kollegen. Hey! Sogar ich. Auch wenn sie so mega blöd tun. Und das stimmt nämlich gar nicht. Oh, Double Kill! Das finde ich Viele keine gut am Munition. RCL. Sie zeigen genau, wie Leute sind, zum Beispiel Gamer. Die, finde ich, die haben so recht. Gamer sind einfach stinkende, schwitzende, unhygienische Leute, die einfach kein Leben haben, nur Grundlose. Und Ja, schon, die haben- und es ist, alles sind Amokläufer, das ist, ich meine, wer das anzweifelt, das weiss ich auch nicht, was mit denen falsch läuft. Ja, vor allem. Ihr könnt keine Munition her tun. Da ist einer am Rumglitschen. Ja, Mann. Bitch. Ist ein bisschen glitschig hier. Freedom, Nein! Ich sollte mir mal Server wechseln. Ja, würde sagen. Also, der wird, ich sag Bis zum nächsten Mal! Wenn ihr Hey. ein bisschen erfolgreicher Runde. Ja. Nein, aber nicht, aber okay. Wir Finde ich probieren es. sehr emotionale Rede von dir. Bravo, bravo, Standing Ovation. Lol. Was Ja, Hauptfunktionen? du Was macht? ja. Easy, tschüss Du hörst auf zusammen. deine eigene Rede. Ciao. Zusammen.